Wir starten zwischen Elend und Braunlage, unweit Kukis Erbsensuppe und gehen in Richtung Schnarcherklippen. Mein Team ist auch dabei. Bruno trinkt sich ein. Fein gemacht. Wir biegen von der alten Straße nach Braunlage ab in Richtung Barenberg. Ein Luchs. Wir machen mal einen Abstecher zum Barenberg. Wir kommen auf dem Barenberg an. Der Aussichtspunkt liegt aber merkwürdigerweise dort unten. Echo! Hatte. Ankunft am Aussichtspunkt Barenberg. Wir gucken mal. Oh. Ist nicht schlecht hier. Kann die Kamera aber nicht erfassen. Müsste Elend sein dort unten. Ja, mehr sieht man eigentlich nicht. Aber es geht steil in das Elendstal hinab. Ist dort jemand? Keine Antwort. Stempelkasten 20, Aussichtskanzel am Barenberg. Stempel ist da, Keks auch. Mal der hintere Bereich von der Aussichtskanzel. Danke. Bruno macht nochmal Hölzchen. Wir gehen dann den Barenberg wieder steil hinauf. Wir gehen nach dem Barenberg und hoffen, dass es hier richtig ist. Auf geht's? Jungs und Mädels. Ich gehe auch noch lang. Wir kommen zur Klippe auf dem Barenberg. Hier kann man ein bisschen was von Schurke sehen. Da drüben den Erdbeerkopf und die Hohneklippen. Ansonsten ist die Stelle ziemlich zugewachsen. Weiter geht's zu den Schnarcherklippen. Ab jetzt geht's bergab. Korrekt. Wir kommen zu den Schnarcherklippen. Und es regnet. Das ist der eine Schnarcher. Und hier ist der andere Schnarcher. Stempelstelle 14, Schnarcherklippe, in der Schutzhütte montiert. Eine der beiden Schnarcherklippen kann mittels einer Leiter bestiegen werden. Wir nehmen dafür einen Freiwilligen. Da ist er. Besteigen auf eigene Gefahr. Ich habe Anweisung, auf mich aufzupassen. Alles klar. Immer der Sonne entgegen. Jetzt kommen noch die zweite und die dritte Leiter. Da unten irgendwo warten meine beiden auf mich. Vierte Leiter. Fünfte Leiter. Bald werde ich es geschafft haben. Ein Blick in die Tiefe.
und einmal in die Höhe. Mal sehen, ob die Kletterer eher oben sind als ich. Dort ist der Gipfel. Rechts sehen wir die ohne Klippen. Geradeaus den Brocken. Links den Wurmberg. Und jetzt geht's bis nach oben. Auf der zweiten Schnarcherklippe gibt es ein Kreuz. Dort oben werde ich gleich stehen. Mein Schatten ist dort zu sehen, aber ich stehe fest. Mal sehen, wie der Abstieg ist. Noch ein Blick in die Tiefe. Dort ein Haltering für die Bergsteiger. Und da hinab muss ich wieder. Bis gleich. Da wartet Bruno auf mich. Ich komme. Wir gehen weiter zu den Mäuseklippen. Zu den Mäuseklippen oder der Mäuseklippe geht es über einen schönen Pfad. Wir kommen zur Mäuseklippe, sehen aber keine einzige Maus. Nur den Bruno. Und die Erstbesteigerin der Schnarcherklippe. Bravo! Weiter geht's in Richtung Braunlage zu den Scherstorklippen. Bleibt weiterhin ein richtig schöner Wanderweg. Über den Forsthighway geht's zur Scherstorklippe. Die Strecke bleibt weiterhin super. Bruno hat Durst. Trink aus. Wir kommen zur Scherstorklippe oder Scherstorklippe, weiß ich nicht. Gehen wir aber nicht näher ran. Schauen nochmal von der anderen Seite dann. Alle noch da? Ja. Gut. Jetzt geht es über den Ulmer Weg in Richtung Elend. Die beiden sind ja schon vorgelaufen. Und Fotos. Wir gehen zurück zum Parkplatz. Das war's.